Ich kann es nicht fassen, dass sie das Roller schließen. Geht mir ganz genauso. Wo sollen wir denn jetzt singen und skaten? Was sollen wir in unserer Freizeit anstellen, wenn wir Schulschluss haben? Keine Ahnung. Das Roller ist einzigartig. Außerdem haben wir dort den Skate-Wettbewerb gewonnen. Ohne das Roller hätte ich auch Nina nie kennengelernt. Ja, dort genau. Dort hat auch Felicity von Now beim Open gesungen. Und ich habe endlich, als ich aus Cancun kam, Luna wieder getroffen. Ja. Ich hatte nicht gehofft, sie wiederzusehen. Doch dann sind wir auf der Bahn zusammengestoßen. Das Schicksal hat uns zwei wieder vereint. Du scheinst Luna schon fast vergessen zu haben. Du sprichst fast gar nicht mehr von ihr. Ich versuch's, aber es ist nicht leicht. Für mich ist deine Geschichte mit Luna noch nicht vorbei. Sie wird dich nicht einfach gehen lassen. Sie ist ziemlich hartnäckig. Ach was, Luna? Luna und hartnäckig? Nein, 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 das ist zu wenig. Sie ist mehr als hartnäckig. Sie wird nie aufgeben, weißt du? Daran würde ich nie im Leben zweifeln. Sie ist sich sogar sicher, dass wir die Bahn hinkriegen zum Open. Und das glaube ich ihr. Es dürfte schwierig werden. Schwierig, aber nicht unmöglich. Ich denke, wir können es schaffen, wenn wir alle mithelfen. Wie dir ist egal, was mit der Bahn passiert. Die interessiert nur das Geschäft. Und das Roller, das nützt ihnen nichts. Trotzdem werden wir uns dort ordentlich verabschieden. Und weißt du wieso? Weil wir es verdient haben. Es wird das beste Open Music aller Zeiten. Das schwöre ich dir. Du kommst doch auch. Meinetwegen, doch nur, weil mir deine Einstellung gefällt. Wir geben alles. Wir geben alles. Und wieso schreiben wir nicht einen neuen Song? Er könnte so anfangen.